Sind wir ready? Max ist Tank, man. Das ist zu geile das Spiel. Oh, ich sehe meinen Gegner. Achso, wir müssen da spammen. Und wenn es dann da voll ist, dann passiert da was. Oh nein, los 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 los! Ja, wuuu! Irgendwärm nicht. Mützi. Okay, ihr müsst ruppen, ne? Perfekt an. Okay, let's go. Oh, Max kriegen Danny. Los Danny! Oh yeah! Du musst das machen. Ich kam gerade nicht auf die Schleude. Jogi, also ich werde gleich... Es tut mir leid, damit wir da... Jogi, ich werde das jetzt gleich so... Wenn wir gleich dran sind, Jogi, ich werde dich zerstören, Mann. Okay, Mike, bist du bereit, auseinander gef***t zu werden? Oh, ich bin bereit, dich auseinander zu f***en! Ab in Smash! Du, du, du... Hast du den Text auch auf meinem Handy angezeigt oder nur bei dir? Nein, nur auf dem Bildschirm, glaube ich. Okay, gut. Okay, Kessler ist geil. Ich bin so hart, sie nennen mich Albert Einstein. Deine Lines sind so weg und schwach wie ein Kleinstein. Willkommen in meiner Klasse, ich bin Professor Sick. Willst du ne gute Note? Wirk dich nach vorn für nen F***. Okay! Okay, dass das war's! Seid ihr ready? Oh, yeah! Ich hab den Erfolg in der Tasche, direkt neben deine Wichsflasche! Brauch nicht mehr Henta und bin der Beste in dieser Masche! Ich arbeite mit meiner Magie wie Red! Pikachu setzt dich in Paralyse, du Kek! Also es war eindeutig, dass ich krasser war, Mann. Hä, ich war richtig heftig, ich hab dich auseinandergenommen. Jaaa! Ha, die lieben mich, Alter! Aber das ist geiles Spiel! Ist einfach FNF! Ich bin halt schlecht mit dem Klein und Texter und so. Das muss dabei sein. Das ging für mich viel zu schnell. Und dann kam auch noch diese F***ing, Texter-Speech. Ich hab ihn gar nicht mehr. Adopt the Bots, brauchen sie nur Liebe? Merke ich mir für nächstes Mal, wenn wir dann Paint and the Stupid spielen. Lass mit sie! Okay, ich fang an. Meine kranken Reime sprengen dich nach Dicta. Deine Freunde haben zwischen ihren Schenkeln mein Dicta. Meine kranken Reime sprengen dich nach Witzfigur. Dann fippst du allein in der Eck und spritzt auf den Flur. Krass! Oh mein Gott! Petro! Meine kranken Reime sprengen dich nach Track! Trink und Tick, es sind schon Teufel-Stacks! Meine kranken Reime sprengen dich nach Witz! Ich komm nicht klar auf Dicta! Oh mein Gott! Das war... Oh mein Gott! Oh mein Gott! Beide waren stark, aber einer war der klare Gewinner. Es tut mir leid an die andere Person. Aber einer war wirklich der klare Gewinner hier. Oh, okay. Ich glaub, wir niemals wissen, wer wer genommen hat. Du hast spitze genommen. Ne, ich hab dich genommen doch nicht. Alright, you know what time it is. Second round is done. Ich find es einfach ultra lustig, so richtig Rackleines zu schlagen. Ja! Ich bin zu schlechten. Ja! Ich wärme schon den letzten Platz. Was, ich geh noch weiter? Ja! Roboter-Frauntausch! Was ist denn... Plural Common Noun? Was ist das denn? Junge, das passt nicht da mal. Junge! Ich hab's nicht mal verstanden. Hä, bei mir ist es auf Englisch. Bei mir auch. Bei mir auch. Ich schreib trotzdem auf Deutsch. Oh mein, ist das perfekt! Ich hab irgendwas random eingegeben und es war perfekt. Ich versteh halt hier das Letzte nicht, was ich hier spammen soll. Versteh ich nicht. Was bringt das? Dann geht im Hintergrund irgendwas kaputt oder so. Wow. Und das bringt was? So nur Gimmicks. Spiele rein. Okay, mit sie... Runde 2. Okay. Nein. You ready? Let me see you. Let me see you. Now let me hear your spirit. Come on. Get down. Come on. Huh? You don't want fun. You ain't Buster Rhyme Swalleng. You ain't Buster Rhyme Swalleng. You bastard Nick. Ich kann kein Englisch, Bruna. Ich geb... Ich sag, oh mein du Swalleng. Deine Freunde sagst du mir besser. Das war richtig stark. Wieso kannst du das so gut? Wieso kannst du das so gut? Wieso kannst du das so gut? Oha. Oha. Heftig. And our winner is you. Congratulations. Okay. Oh. I'm ready. Oh. I'm ready. I'm ready. Oh, that's gonna be funny. That's gonna be funny. That's gonna be funny. You have an empty trophy case collected in dreck. Ich werde bei dir Patronenlieb einsetzen, du Kek. You look like you got caught in the rain. Bist halt komplett lost. Ohne Brain. Ohohoho. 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 Das war schon ziemlich stark, muss ich zugeben. Aber meins wird dich zerf***en. F***. Oh yeah. You call me a failure, but I've seen your rapping skills. But by mir wirst du having many builds. You message with the wrong Amogus. Amogus. Beating you is einfach ein Muss. Ich hab Amogus bei mir drin, den müssten bei mir wohnen. Oh, hab ich nicht. Nö. Wer hat auf mich gewartet? Ich? Oh, vielen Dank, Danny. Danny war bisher am besten, finde ich. Yo, that was a battle. Let's see who won this puppy. Wer hat gewonnen. Ich hab das Spiel überhaupt nicht verstanden. Ich hab's erstmal auch aufgefallen. Wie finden die das Spiel? Ja, also die Idee ist voll lustig, aber ist halt irgendwie kacke umgesetzt. Weil beim zweiten hast du halt Amplify, das bedeutet, du kannst halt nicht mal was vernünftiges schreiben. Genau. Und beim letzten ist einfach auf Englisch. So. Hä? Also, ich sag das jetzt schon mal. Okay. Falls ihr nicht versteht, was sie von euch wollen, da gibt's den Button. Der erklärt euch das. Der gibt euch einen Beispielsatz, damit ihr euch daran orientieren könnt. Und. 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 Und da unten, da unten. Und. Hä? Geil. Du kannst es haben zu uns aber nicht mehr. Ich bin da gegen Mike. Oh, endlich beim Kopf. Hintergegner hier. Oh, die beiden Noobs. Der Jury beurteilt, du wärst unterbelichtet. Deswegen hast du nicht mal deine DS eingerichtet. Du hast dich davor nicht beängstigen. Ich bin stärker als Maus. Drum rappe ich dich jetzt raus. Alter, das war richtig stark. Oh mein Gott. Das war krank. Krank. Krank einfach. Weil die DS leider. Gehst du nach Hause, weinend du Mitzis Waifu? Besser so und hol dir noch ein Naifu. Dieser Ort spuckt von deinem Geruch. Er spuckt. Anything is a taco if you really try. Warum machst du... Warum gibst du auf? Nein. Hier hat keine Zeit mehr. Vom Google. Ich hab irgendwas ein. Ich hab am Bogus geile. Lachen wir mal. Die DS-Line. Die DS-Line wär ja so krank. Max, du hast dir Mühe gegeben. Das appreciates dich. Aber... Junge, der hat dich richtig zerstört. Du hast dich mal deinen DS eingerichtet, Alter. Das war viel zu geil. So, Mützi. Jetzt geben Pros gegeneinander. Fang an. Liest du mich? Das zu sagen fällt mir schwer, aber du bist so laut. Auf deinem Grab wird ein Strip-Club gebaut. Dank hier, dass ein langsamer Prozessor ist. Läuft sehr billig. Nicht mal Winnie-Pooh gibt dafür seinen Honig. Oh shit. Jetzt meins. Ich bin sehr stolz auf meins. Du bist so schwach. Du bist nicht gut genug für Super Nintendo. Hatte besseres drauf. Fuck man. Ich kann nicht reimen. Röki-Maus. Anfassen kannst du mir nicht mal mit einem 10 Meter langen Löffel wie Uri Geller. Danach kommt dann die Lollipolis in meinem Keller. Äh, warte mal. Das ist nicht groß. Scheiße. Drei Stimmen. Alter. Irgendwie ist ein Publikum. Ja, GG Mützi. Ich fand beide von uns gut, aber... Und Mützi? Habe ich dich überzeugen können, dass das Spiel gut ist? Also es ist schon mal besser. Ich rufe den Train. Ja, come on now. Ja. Jetzt haben wir alles. Nice. Yes. Satisfied. Oh. Ich gegen Magslash. Okay. Jetzt kommen die beiden Champions. Viel Glück. Hä? Achso, ich gegen Magslash. Komm sie mal zum Schluss. Du attackst mich, du gehst mich in die Welt. Aber was besser als in die Welt ist, was mit den Sinn zu. Du bist so schwer, dass du das beste bist. Du bist so schwer. Du bist so schwer. Und ich bin so schwer. Du bist so schwer. Du bist so schwer. Ja, die letzte Line von Magslash. Die Kille jeden. Haha, er spielt seinen Knopf her. Jö, das ist echt einfach ein Teil der Elektronik. Ja. Haha. Hab ich dir gesagt. Okay, viel Glück euch beiden. Hold up now. Just wait auf eine Minute. Ich muss erstmal klarkommen auf deine Mini-Flapman-Route. Jö, man hat im Satisfied. Oh, man guck. Ritten. Was hat deine Mutter vor 18 Jahren geritten? Haha. Oh, Alter. Okay, Michael hat gewonnen. Oh. Guck dir den Charakter links an. Der weiß schon, dass er verkackt hat. Oh, mein Gott. Das war krass. Oh, mein Gott. Das war krass. Ich hab auf Englisch gewonnen. You came for me. Now I'm coming for your soup. Go home and wipe off your poop. Back yourself up and watch me respawn. Why I destroy your sisters-kant. Was? Und Destroyer 69. Wir kamen die Funker. Oh Gott, das ist schwer. Ja. Ich weiß, wer gewonnen hat. Sorry, Mützi. Danke. Michael war viel besser als du, als ich zurzeit zerstört. Aber irgendwie hat er das nicht mehr... Die kleine Fleck-One-Route. Das war zu krank. Das war zu stark. Okay, also wir haben jetzt, äh... Wenn dich jemand fragt, wie viele, äh... Haustiere du hast, ne? Aber du hast ein Aquarium mit ganz vielen Fischen drin. Sagst du dann, ich hab, äh, richtig viele? Oder... Äh... Ja, ist das ein Film cooler? Ist das ein... So war ich die Internet einfach. Ach so, weil wir nur fünf Leute sind. Deshalb jetzt kommt der sechste. Ey, voll cool. Okay, Mike. Ich zerstöre jetzt ein Haus. Ja, hab ich auch. Vorlagenblatt, wir waren aber nicht so. Ist jetzt leider... Ist jetzt deine Schuld, ne? Komm, jetzt wird ja auch noch das Institut zerstört. Unten links, unten links. Komm, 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 komm. Hey, hey, hey. Digga, mir ist nichts eingefallen. Du musst schnell noch irgendwas schreiben. Ja! Nice! Ich gegen den Bonds. Ich habe meine zweite Line gespielt. Junge. Iggy riecht erst bei den schwersten Gegnern. Viel Glück dir gleich, Iggy. Meine Lines waren dieses Mal nicht so gut. Okay. Meine sind gut. Na, guck mal, ob ich gegen Survive the Internet gewinnen kann. Ich will jetzt nicht mehr spielen. Ich bin der beste MC im ganzen Berlin, Digga. Alle lieben mich. Alle lieben mich. Sogar Jesus... Äh... Ich diskutiere nicht. Das stimmt einfach, dass ich dominiere deine Mom. Du botn nicht ankommen gegen Mann. Oh, Mann. Tja, Marc hat ne Note verpasst. Ja, das kommt bei mir immer. Das liegt an meinem Charakter. Das ist immer so. Ich flieg weit hoch wie Superman. Lois und Clark, Ära, I'm a very big fan. Wenn das Leben wie Zitronen gibt, mache ich daraus Mustard. When my girlfriend ignores me, I'm binge on custard. Was? Also theoretisch wären wir ein Paar, ne? Ich könnte mich in ihn reinschieben. Danke. Danke, Leute. Das appreciate ich sehr. Trotz der... Mike. Trotz der beleidigen, ja? Was hast du gesagt, Max? Okay, good job. We got your winner. Ja. Hey, man. Hey, man. Hey, man. Watch your step. Seibert Freeman lagging den Podcast. Was muss... Mein Atem ist faul, aber meine Bars sind nice. Selbst meine Oma ist besser in Vollgeist. Geist. Schau mir zu. Nehme das lebensmästigste. Und Boyfriend lacht über deine Liebes wie ein Kännchen. Ja, da ist mir nichts eingefallen. Die Fallgeist. Ja, aber wenn wir Mützchen wählen, dann sind wir alle homophob. Es tut mir leid, dass die Fallgeist war noch viel zu stark. Ich magst, dass die Mühe gegeben. Aber du kommst nicht gegen eine Fallgeist-Line an. Uh, krasser Charakter. Oh. Ja, was muss ich jetzt machen? Die wilde Gans versucht mich zu schlagen. Aber sie hat keine Nahten. Ich hab ne Zeitmaschine. Ich bin super hungrig. Also her mit dem Taco. Und zwar gehörig. Oh, nice. Oh. Der war gut gerappt. Aber nicht gedisst. Ja, da geht's ja ums Dissen auch. In der Schule wählte man mich als attraktiv. Bist du neidisch? Warum denn so negativ? Oh. Wenn ich hey sage, rufen alle. Wuuu. Wenn du was sagst, ruf deine Mutter. Wuuu. Ey, das ist beides viel zu stark. Das ist beides viel zu stark. Ich mach eh ne Minimiste. Rapid in der Kiste. In der Mitte weg. Und du bist weg. Oh. Ist fair. Ein kleiner Believer, der mir Geld gegeben hat. Der Believer. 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 Geist bitte Gene, dass er jetzt schon fertig ist. Weg mit dem Linkshandlerinstitut. Und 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 und. Jaaaa. Das Hundefutterlager muss auch weg. Hundefutterlager, Leute. Schnell, wir haben nicht mehr viel Zeit. Nein. Okay, wir gehen... Ich muss gegen... Max gegen... Ingi gegen den Bot. Los, Ingi, du schaffst das. Ich vertraue dir. Komm, gegen Survived Inted. Ich brauche einen Mikroskop, denn dein Können ist so klein. Aber hey, deine Mama kommt heim. Respektiere mich jetzt so wie Gene. Denn du hast keine Gene. Nee, du hast keine Gene. Okay. Also, der erste Reim fand ich nice. Ähm, fühlst dich schüchtern? Ich zerbreche Flash. My head might be bleeding, but my breath is fresh. Du bist ein Webpflanzenfresser und verträgst mir keine Weeds. Mikros is like spicy food that always repeats. Oh, das ist stark. Schon stark? Schon stark? Die smarte Ausgauen. Danke an alle für lieber. Ich hab für dich gewartet, Ingi. Danke, Mike. Aber auch nur aus Zufallsprinzipien. Ich fand Ingi krass, um ehrlich zu sein. Ich fand beide gleich krass. Ist ja dann einfach schon krass. Okay, Max, let's go. Ich bin hyped. Kassettbeugigen. Deine Reime sind so platt wie Mikes Sprüche O. Hat das weh? Denn ich hör bei dir nur ein No. Ich zerstöne dich jetzt. Du tust aufs Abzocker, hörst dich aber nur an wie Kawaii Sprites. Soundbots sind so out dafür, der Dislike. Sitze hier schon den ganzen Tag, bring mir mal den Kleber. Damit klebe ich dich back together wie meine Leber. Oh, das ist stark. Danke. Ja, schön ausgeglichen. Mike, Zufallsprinzip, ne? Hast du mich gewählt? Nein. Einmal weitergewonnen. Okay, das Beste kommt zum Schluss. Oh oh, ich hab jetzt schon Angst. Oh Gott, okay, jetzt bin ich gespannt. Der Kampf ist vorbei und du fühlst dich geschlagen. Dabei habe ich erst gestern mit deiner Mutter geschlafen. Du bist so hilflos wie ein Baby. Hast du überhaupt eine Chance? Wer weiß, Baby? Ey, du bist viel zu stark. Du bist ja jetzt richtig gut daran. WTF? Dein Style ist weit aus der Mode wie ein Overall. Und dein Kopf ist so hohl wie ein Volleyball. Ich bin hier das Gesetz und du bist eine Hunde. So. Ich esse deine Existenz wie frittierte Pfotenbrust. Okay, am Ende nicht ganz schön geweimt, aber trotzdem stark. Oh, ich fand, ganz im Ernst, ich fand Michael, fand ich vielziger krass, ne? Das war, ich musste so lachen bei dem... Das ist nicht ich. Junge. Ich hab mit deiner Mutter geschlafen. Das ist einfach zu krass. Danach kommt noch was mit Baby, also wie perfekt war das Beste. Samus einfach. Einfach zu krass. Okay, letzte Runde. Das ist perfekt. Komm schon, Zug. Komm schon, ich will den Zug sehen. Ich mag zu. Ich mag zu. Yeah, Baby. Lettest News von der Ticker. Please, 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 please. Yeah, Baby. Und noch ein Zug. Warum nicht? Und noch mal das hier. Und noch mal das hier. Und noch mal das hier. Ist ihr Regal. Frau duldet Holz... Das wird ihre dritte Runde. Darauf freuen sich die Leute. Okay, Max gegen den Bot. Erstmal der Bot. Kicks gegen Tank, man. Mess mit mir, you will get my food in your polyp. Don't laugh, my kicks pack a wallop. You can't be trusted to carry a horse to their trade. I'm sure catering is not your thing anyway. Ah, ein Ordner. Okay. Komm, Max, störe ihn! I'm one in a million, you're one in Uno. A dumb butt who can't even play Uno. Sorry, but for you it's game under. I hate this game so much, but you are world's horse. Okay, die letzte Line war krank. Eigentlich wusste ich, aber war krank. Alter, das war stark. Allein wegen der letzten Line hat Max für mich gewonnen. Einfach no f**k given. Einfach no f**k given. Ich wollte so eine Frustration eigentlich nur. Max, du hast damit sowas von gewonnen. Nimm mein Geld. Max, dafür braucht man Aggression. Ja. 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 Zu stark. Ich hab das Gefühl, ich werd verlieren, aber egal, ist trotzdem lustig. Oh. Mich, äh, witzig gegen, äh, Ingi. Your brain's so small, it's the size of a fart. Digga, warum so fad? Step to me and you're gonna get jumped. Und hier stehst du wie ein Kübel, voller Sand. Oh. Nicht schlecht. Your turn. Get ready. Your rhymes are like ads for iPhone. Nimm dir ein Beispiel an Wolf und dann triff mal den Ton. I miss the days when you were cool. Denn heute bist du nur noch schwul. Junge, cool auf schwul reiben. Du bist so Kinderhumor und trotzdem lach ich. Junge, los mit mir. Ich will mich auch für alle lieber bedanken, ja? Wer war das? We have gotten our winner. Congratulation! Ich sag das mal Max. Ich find's bei mir ein bisschen, ich find's bei mir ein bisschen, ich find's bei mir ein bisschen schade, dass er mich mit schwul beleidigt, ja? Wieso? Es ist doch keine beleidigung. Es ist doch keine beleidigung. Okay. Ich fange an. Du Opfer. Just get out of here. Take a look at the sun. Don't get your eyes burnt, hun. That's all you got? That was pretty cute, bitch! Mit deiner Kamera bist du imnächst als eine Snitch. Was hast du drauf, Samus? Come on now, you gotta answer that. Wait, you strength that in your words. You should be ashamed, because I'm so fat. Deine Mutter kauft wieder nur mad. Never have I ever met someone so klein. Diesmal ist der Sieg wieder mein. Beide stark, finde ich persönlich. Nein, Mike, nein, nein. Das ist ganz klar, wenn er gewonnen hat. Das auf, was du abspielst, ne? Deswegen bist du unter ihm. Was hast du gesagt, Inge? Michael nimmt das auf, was du abspielst. Deswegen bist du unter ihm. Hä? Ich jetzt mal erst ne Kamera und du bist ne Video... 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 Hä? BG Achievement. Ja, doch das so schwer ist. Es müsste eigentlich eher ne Achievement geben, den Gott gewinnen lassen. Oh mein Gott, der Hintergrund. malin. Und wenn du zu. Du wirst unter ihm. Meine Mama machenai seulement. Deine Mutter werden mit dir listening verzATHT den meisten. mich arboimativ K Use schon. Da, dass du siehst. Und dann siehst du. Ab gourmet. incene sein seines. So wir sehen, wir sehen, wir haben im HOR-erechtes. Bis zum 90 MDR. Number 2 maln. Es ist drumzug nach sowas. Es gibt nichts. Ich bin auf meinem Weg nach oben, ich besteige den Hügel, gib mir deinen Red Bull, der verleiht Flügel, bestehle den Kampf wie ein Überfall auf Viehmann, deine Lines sind so ein Krampf, das wird mir zu viel, Mann. Oh, der war nice, der war echt nice. Max, that's the fun part, you don't. Samus. Max, einfach Samus. Er spielt da deine Buttons. Er ist der Zeige Elektronikman. Okay, Müsse, du liest deins vor, mach nicht deins. Ich will nicht vorlosen. Okay, dann mach ich. Meine Worte sitzen so tief, du bräuchst das Lamborghini, du bist so widerlich wie eine Zucchini. I taste sweet as a delicious Kaugummi, auch ein Natsuki, denkst du bist ein Dumi. Okay, nicht schlecht, nicht schlecht. Jetzt kommt mal. Eigentlich bin ich magisch, genau wie Memion. Du bist ne Pille und ich pack meinen Nomnom. Ich besetze die Regel, also Herr mit Rock. Das war jetzt die Rede-Vision, jetzt Herr mit Cock. Ich fand beide stark. Komm, ich muss noch Max, du mitbekommen haben. Ja. Mike, das heißt, wir retten. Meine Krankenreime sprengen dich nach Rom. Die Scam-Center sagen, du bist ein Doom. Meine Krankenreime sprengen dich nach Kuba. Du bist so lost, sagst einfach Goombas auf Kupa-Trupa. Meine Krankenreime sprengen dich nach Rom. Deine Mutter kauft einen engen Kondom. Meine Krankenreime sprengen dich nach China. Und mir ranken sich Legenden zu kleiner Stavina. Das ist geklappt. Schade. Ich dachte, man meint es halt gut. Habe ich nicht erwartet, aber danke. War es auch, aber ich könnte es für mich hier eh lustiger. Okay, viel Spaß euch beiden da oben, ne? Achso, ich bin da einer. Ihr seid slurs. Staring at your face is like staring at snakes. Heul doch und lach mit deinen Tränen-Lakes. You think you can come for me, you little ant? Ich dachte, ich hätte dich schon abgebrandet. Okay, nicht schlecht. Besser als der andere auf jeden Fall. Vor allem das Lake war nice. In professional wrestling, you'd be the Kapow. Wie das checkst du nicht? For real? Ja, wow. Strutten like you're on the cover of GG. Anderson will sue me real easy. GG Anderson. GG Anderson. GG Anderson. Der echt der GG Anderson. Der hat ja Nebel League geshaut. Ich fährt 50-50 am Firsten. Der hat das von Max, ja, ja. Der hat das von Max ja echt stark. Cheer Bonus für... I'm a master musician, you're a small-time reporter. Your audio quality's worse than a cassette recorder. Oh, you make me laugh, you're just like a joke. Oh, you make me cough cause you're so broke. Okay, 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 that's so stark. Okay, Michael, ich erwarte jetzt das Beste. Okay, let's go. Your rhymes aren't alive, they're dead as Freddy Mercury. Your lines are so wild, I need some vocabulary. Is this how you play? Acting like a nervous reed? Even the lines of a 14-year-old or Deepa. Okay, alright. Ich hätte gesagt, es war kein Reib, aber das erste war schon klar. Lines of a 14-year-old or Justice Deep, hätte ich so schwanken können. Ich meine, das mit Kühlen ist hierhin sogar hin. Ich kann nie mehr gucken. Mama! Ja! Okay, das überrascht mich jetzt. Das ist doch mal Gewinn in dem Spiel.